Zurück zur Anarchie. Anarchismus ist die Lehre von der Freiheit als Grundlage der menschlichen Gesellschaft. Anarchie, zu deutsch, ohne Herrschaft, ohne Obrigkeit, ohne Staat, bezeichnet somit den von den Anarchisten erstrebten Zustand der gesellschaftlichen Ordnung, nämlich die Freiheit jedes Einzelnen durch die allgemeine Freiheit. Wer die Freiheit der Persönlichkeit zur Förderung aller Menschengemeinschaften erhebt und wer umgekehrt die Freiheit der Gesellschaft gleichsetzt mit der Freiheit aller in ihr zur Gemeinschaft verbundenen Menschen, hat das Recht, sich Anarchist zu nennen. Mein Kampfruf lautet Freiheit. Freiheit meint es aus den Grüften, die der Vorzeinkämpfer decken. Freiheit, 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 Freiheit lockt es aus den Lüften, die der Zukunft Stürme wecken. Freiheit, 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 das aus Ahnung Freiheit werde haltend künftiger euch bereit. Reinigt ihr in weite Erden, helft ans Licht der neuen Zeit. Freiheit, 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 Freiheit. Freie Menschen sollen leben, wo gequältes Sklaven schleichen. Freiheit, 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 Menschen, die von allen Wegen Ruß und Trunk einander reichen. Freiheit, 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 Freiheit Freiheit! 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 Jugend, sammle deine Scharen, kämpfend, um Zukunft zu erstreiten. Wer das Leben will erfahren, lasse sich vom Ton begleiten. Freiheitser, freiheitser. Die Erkünfte im allgen Ahnenlicht, die Wellen nach Glück und Licht, mahnen wehen die schwarzen Fahnen, Freiheit ist der Jugendlicht. Freiheit, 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 freiheit. Danke, danke, der Gesang der jungen Anarchisten. Freiheit! Danke, die beiden!